Jo Leute, was geht ab? Ich bin's mal wieder. Heute melde ich mich mal wieder von meinem Hof hier. Wir haben mal wieder einen großen Schuh aufgebaut, den kleinen. Ich habe jetzt beim WMX-Rad den Sand hochgedreht, weil wir wollen heute mal ein bisschen ruhiges üben und vielleicht noch mal ein bisschen springen. Und dort wieder. Ja, aber gönnst dich. Du gönnst dir. Er übertreibt dich vollkommen. Ich springe jetzt. Kannst aber auch einfach so hinstellen. Jo, wir wollen jetzt noch mal ein bisschen Wheelies üben. Und dann springen wir nachher auch noch mal die Rampe. Das haben wir Video, wie geil! Schnell mal zusammen. So, das Rampenparadies hier. Guck, hier ist aber aufgehalten, Alter. Laubenrampenparadies. Hey, bau dir an. Ah ja. Ach so, in der Garage. Läuft wieder. Fake, ich versuch mal fake. Was habe ich im Kasten? Wie geil. Oh, bitte lass es. Oh, ich hoffe, du hast es vor das Auto gemacht.